Doch eines Tages ist es passiert. Der Buckelwal hat sich beim Schwimmen verirrt. Die Boote. Ihr Motorgebrüll ist ohrenbetäubend laut und schrill. Der Wal verliert den Richtungssinn. Die Ebbe? Sie zieht das Wasser vom Land. Und da liegt der Wal, gestrandet im Sand. Die Schnecke schreit: Schnell! Du musst sofort ins Wasser zurück! Das geht nicht. Ich kann nicht. Ich bin zu dick, stöhnt der riesige Wal voll Angst und Pein. Die Schnecke fühlt sich hilflos und klein. Hilfe! Ein Notfall! Oh, mein Krötenkind ist in Gefahr auf der großen Straße da! Schnell! So helft uns doch der Kleine! Guckt mal! Superwurm als Fangleine! Hey! Fliegen dran. Auf! Steigt in den Himmel hinauf! Oh.
Ich habe es euch gezeigt. Nun übt es allein. Und wenn ihr groß seid, werdet ihr perfekte Flieger sein. Zock machte sich ans Üben. Er schwang sich in den Raum. Er schwirrte und schwebte in Schleifen und Kreisen und krachte gegen einen Baum.